Sag bitte nichts in das Mikrofon. Nicht. Oh, ich hab's so gewusst! Salut zusammen, mein Name ist Adi Totoro und willkommen zu einem neuen Video. Wir sind gerade auf der Bühne von der E-Sport in Basel, an der Fantasy Basel, und wir machen heute ein Video mit dem Flavio Stucki. Bitte begrüßen. Salut, Flavio. Hallo. Wie geht's? Sehr gut. Und wir machen heute eine Challenge hier an der Messe sozusagen. Und zwar geht das so: Wir haben 5 Minuten Zeit, dann gehen wir zu fremden Leuten an und fragen sie, red nicht ins Mikrofon rein. Wenn sie reinreden, bekommen wir keinen Punkt und wenn sie still sind, bekommen wir einen Punkt. Ja, also je 5 Minuten und dann, wer mehr Punkte hat, hat am Schluss gewonnen und der Verlierer muss eine Bestrafung machen. Das ist korrekt. Dann würde ich sagen, von der Flavio Stucki an. 3, 2, 1. Also, ich fange jetzt gerade mal an. 3, 2, 1, go! Sag bitte nichts in das Mikrofon. Gut, los, weiter. Bitte sag nichts in das Mikrofon. Gut, let's go. Bitte sag nichts in das Mikrofon. Gut, super, danke schön. Meine Zeit läuft ab jetzt. Entschuldigung, du nicht antworten. Jawohl, merci. Ein Punkt, du nicht antworten. Jawohl, merci, merci. Du nicht antworten. Sag bitte nichts in das Mikrofon. What? Ah! Sag bitte nichts in das Mikrofon. Nein. Ah, scheiße! Sag bitte nichts in das Mikrofon. Nicht. Ah, ich hab's so gewusst! Das klappt ja hure gut, Alter. Du nicht antworten. Merci. Hey, wieso klappt das so gut? Bitte sag einfach nichts in das Mikrofon. Gut. Einfach nichts sagen. Gut, danke schön. Nicht antworten. Hey, es funktioniert mega gut. Oh ja, lieber. Die dürfen nicht antworten. Okay. Fuck, Alter. Merci, die dürfen nicht ins Mikrofon antworten. Merci. Gut, merci. Einfach nichts in das Mikrofon sagen. Richtig, danke schön. Ich mache, ich gewinne da. Bitte einfach nichts ins Mikrofon sagen. Gut. Nichts ins Mikrofon sagen, bitte. Gut, richtig so, danke schön. Gut. Und du? Gar nicht. Ah, scheiße. Boah, wie viele Punkte habe ich? Ich habe nicht mitzählt. Ich habe gar nicht mitzählt. Komm, wir gehen zu dem. Der sieht lieb aus. Palmo. Okay. Schönen Tag. Seichopf. Wo sind denn die Leute? Ist eigentlich irgendjemand an der Fantasy Basel? Oh, die sehen gut aus. Du darfst nicht antworten. Gut, merci. Nein, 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 nein. Du. Nein, Entschuldigung. Okay, wir gehen weiter. Tschüss zusammen. Du darfst nicht antworten. Gut, merci. Finde ich gut. Hä, es gibt niemand zu antworten, Alter. Es geht um Speed, wann rennt man? Bitte einfach kein Wort in das Mikrofon sagen. Gut, und du? Perfekt, danke schön. Bitte einfach gar nichts in das Mikrofon sagen. Gut. Gut. Gebt keine Antwort auf irgendetwas. Dankeschön. Entschuldigung, du darfst nicht antworten. Sorry, no. Fuck, Alter, wieso hat sie geantwortet? Sie dürfen nicht antworten. Merci vielmals, super. Die dürfen nicht antworten. Gut, du auch? Super, merci. Bitte gebt keine Antwort auf irgendetwas. Okay. Scheiße! Bitte sag nichts in das Mikrofon. Was? Gut. Bitte gar nichts in das Mikrofon sagen. Geht das jetzt? Ah. Gut, dankeschön. Ja. Hat nichts gesagt. Bitte nichts in das Mikrofon sagen. Hallo? Bist du da mit deinen Zauberkräften da? Bitte gar nichts sagen. Dankeschön. Könnt ihr einfach gar nichts in das Mikrofon sagen? Dankeschön. Einfach die Schnurren heben und nichts ins Mikrofon sagen. Dankeschön. Einfach ruhig sein. Dankeschön. Gut, kannst du einfach gar nichts ins Mikrofon sagen? Hä? Okay. Ah, scheiße. Sag nichts ins Mikrofon. Dankeschön. Dankeschön. Komm, wir gehen zu denen. Nicht zu denen da hinten. Nicht zu denen. Du darfst nicht antworten. Gut, merci. Du darfst auch nicht antworten. Finde ich gut, merci. Dankeschön. Bitte nichts ins Mikrofon sagen. Dankeschön. Nicht ins Mikrofon sagen. Was? Was ist Nein, nichts ins Mikrofon. Ah! Dankeschön. Du darfst nicht antworten. Merci. Gut, merci. Du darfst nicht antworten. Du auch. Merci vielmals. Gut, super Sache. Das ist viel zu einfach. Hä? Dankeschön. Bitte nichts ins Mikrofon sagen. Nicht. Nein, scheiße. Die dürfen nicht antworten. Willst du etwas ins Mikrofon sagen, aber darfst nicht sagen. Gut, merci vielmals. Was? Nein. Ah, scheiße. Entschuldigung. Dankeschön. Die Blonde möchte ich. Smash. Bitte einfach nichts sagen. Dankeschön. Einfach nichts in das Mikrofon sagen. Was? Ah, oh, schon verloren. Gar nichts in das Mikrofon sagen, bitte. Vous parlez français? No! Bitte einfach nichts ins Mikrofon sagen. Was? Ah! Noch 41 Sekunden. Du darfst nicht antworten. Du auch nicht, du darfst nicht antworten. Okay, merci, tschüss zusammen. Okay, merci, schönen Tag. Können Sie gar nichts ins Mikrofon sagen, bitte? Gut, Dankeschön. Fuck. Die da hinten. Du darfst nicht antworten. Okay, merci. Was? Ah, schade. Bitte einfach nichts ins Mikrofon sagen. Was soll ich sagen? Nichts. Scheißegal. Dankeschön. Sag bitte einfach nichts. Nichts sagen. Dankeschön. Okay. Fuck. Okay, gut, Zeit ist vorbei. Können Sie einfach gar nichts in das Mikrofon sagen, bitte? I'm sorry, I don't. Oh, scheißegal. Bitte einfach nichts in das Mikrofon sagen. Dankeschön. 8, 7. Bitte einfach nichts in das Mikrofon sagen. Dankeschön. Könnt ihr einfach. Oh. Ich glaube, das wird schwer zum Schlafen. Die. Aber ja, wir sehen es jetzt. Wow, geile Spin Transition. Ey, Editing Skills. Auf jeden Fall haben wir jetzt gezählt, wer am meisten nicht Antworten bekommen hat. Und das ist leider der Stucki gewesen. Es muss so Applaus sein für wenn so Zettel vom Himmel Applaus. Pain like me, been in pain like me. Bought a $100 bottle of champagne like. Vous parlez français? Hä? So einfach ist das. Auf jeden Fall kommen wir jetzt zu der Bestrafung und hier rechts sehen Sie einen Park. Genau, da hat es so Boosted Boards, Hoverboards und so. Weil ich verloren habe, muss ich jetzt hier hinten so ein Boosted Board, also ich gehe hin, fahre hier hinein und dann fahre ich hier unten im Haag durch, hier unten durch, dann dort hinten zu der Tür raus. raus und einmal im Kreis. Bist du ready? Okay, gut, wir fangen an. Machen wir einfach mal. Ich weiß nicht, wie man hier zoomt. Ich weiß nicht, wieso. Sollte nicht da aussen fahren. Nicht rausfahren, nein! Gesehen werden. Okay, dann ist das gewesen vom Video. Merci Flavio fürs Mitmachen. Und merci an. SQ Flow. Ja, merci vielmals. Wir haben es eigentlich nicht so dürfen nehmen. Wir haben vorher noch gefragt, ob wir dürfen aus der Runde fahren, von dem her. Nein, auf jeden Fall, die Boards sind Casey Neistat 2.0. Und dann würde ich sagen, like das Video, schaut beim Schnucki vorbei und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. 3, 2, 1. It ain't my fault.